Mein Traumauto. Eine knallharte Rennfahrerstory. Ich gab Vollgas. Der blitzblaue Jaguar und der knallrote Ferrari saßen mir im Nacken. Raketenschnell raste ich die meilenlange Simmeringer Hauptstraße entlang. Meine Firestone-Reifen quietschten wie im Spieß. Der Asphaltboden bei der Schnellbahnstation Rennweg ist die reinste Teerhölle. Urplötzlich überholten mich beide Verfolger. Perplex starrte ich ihnen nach. Scheiße, dachte ich zähneknirschend. Doch aufgeben tue ich nur einen Brief. Brüllte ich mein Cockpitfenster an. Blitzrasch ergriff ich den Steuerknüppel und schaltete auf Gang 2. Jetzt ging die Post ab. Ich schoss mit 620 km/h dahin. Schnurgerade durch die Fahrspurlücke der Formel 1 Oldtimer. Hohnlächelnd erspähte ich im glasklaren Rückspiegel die Notbremsungen meiner Rennrivalen. Der knallrote Ferrari rollte in das Schaufenster eines Blumenladens und der blitzblaue Jaguar krachte in ein parkendes Blitzeauto. Wurscht egal. Endlich erreichte ich den Schwarzenbergplatz, sprich die Ziellinie. Aber dutzende Fernsehreporter, Radiomoderatoren, Zeitungsschreiber grinsten mich wie eine Herde Karussellpferde an. Plötzlich stoppte die Straßenbahn. Bim! Schlagartig wachte ich auf.